Peggy sehen wir hier im lockeren Trab mit guter Aktion. War so ein glitzekleiner Tölt im Ansatz. Im Galopp locker, etwas gelaufen, mit viel Energie, auch schon in den ersten Runden unterwegs, sehr große, schon eher hochweite Bewegungsansätze, es kommt etwas viel Spannung auf. Sehr taktklarer Trab im Übergang, dann noch einmal fast in den Tölt hineingewechselt. Beweglich im Genick, reagiert gut. Trab ist jetzt hier heute mit Sicherheit die stärkste Gangart. Ihr könnt noch einmal Galopp sehen. Denn in den Übergängen in den Galopp und aus dem Galopp sieht man auch immer wieder deutliche Töltansätze. So, vielen Dank. Dann kann Peggy wieder eingefangen werden. So, Helgi zeigt klaren Takt, so mit mittlerem Raumgriff. Vielen Dank, dann kann Helgi aufgestellt werden. So, Helgi ist altersgerecht entwickelt. Genau, dann typvoll ansprechenden Kopf mit einem schönen offenen Auge. Der Hals hat so eine gut mittlere Länge, aber einen schon eher hohen Ansatz. Verjüngt sich auch schon etwas und ist auch ordentlich in der Oberlinie. Die Schulter ist schon eher lang und mittelschräg. Rückenbeschaffenheit ist unterschiedlich, je nachdem, wie viel Spannung in den Hengst kommt.
von der Rückenbeschaffenheit her eine leichte Tendenz zum geraden Rücken. Und so von der Länge her eher Tendenz zum kurzen Rücken. Er hat eine kräftige Kuppe, also kräftig von der Bemuskelung, recht gut in der Winkelung und auch schon etwas über dem Durchschnitt von der Länge her. So von den Proportionen steht er eigentlich ganz gut im Gleichgewicht, einen recht guten Körperschwerpunkt und ist zylindrisch von der Rumpfform. Die Beinlänge sind so mittel mit einem kleinen Plus und das Fundament sieht, ist so gut im Durchschnitt. So in der Stellung hin leicht bodeneng. Und leicht ziehen weit. Beinqualität insgesamt auch recht ordentlich, mit recht gut entwickelten Gelenken. Bleibt etwas eng in der Hinterhand, im Trab. In der Stellung vorne recht gut. Wir würden ihn gerne noch einmal im Trab auf uns zusehen.
Ja, vielen Dank schon mal an Erik und Lena für die Vorstellung ihres schönen Helly vom Hiesterberger Hof. Dann